Servus, grüezi und hallo, willkommen zu einer neuen frostigen Folge von Forza 4. Wow, es waren en Haufen Fs. Hallo. Mit dem Manu. Hallo. Forza 4. Bitte was? Fitte die Vater, die in der Forza 4. Brrr. Muchen Tuchen. Ja, es is Winter, abdelade, erstes Rennen. Schauen wir mal, wie's rausgeht. No, Tracktoys, 900er. Traktus. Weißt du, der läuft mit de Gummistiefeln umeinander. Ja, es is Winter. Jetzt. Ja, ja. Jetzt du aufhören. Ja, okay. Du musst im Winter auch hier in die Schlipp fahren. Hier in die Schlipp fahren. Ja. Hey. Ich hab leider kein hier in die Schlipp fahren, das is neue Gummistiefel. Oh, lecker, lecker. Was soll da machen, der KI? Was ist denn das für eine Sache? Ui, ui, ui. Ich hab mich da so im Sandwich durchgeschlängelt. Ui, ui, ui. Gehst du quer, da siehst du mehr. Boah, leck. Boah. Oh, ja, grad. Hallo. Putzi, Putzi, Katze, Putzi. Hallo! Achso, das bist du! Ja, Mann, das war KI. Sorry, Brudi. Sorry. Jetzt wieder. Ich dachte wirklich, das wär der KI, als ich letztes Mal guck. Oh! Leck! Und wohl auf der A3. Oh, ja, ich hab grad nimmer gewusst, was ich tun soll. Ja, nicht. So, uiuiui. Zeig an, geht schon. Oh nein, das war zu viel. Oh, das war zu viel. So, voran, voran, Entschuldigung, voran. Entschuldigung, danke, danke. Voran. Oh, fick. Nein, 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 nein! Tschüss, Manu. Verschissene, Bande Verschissener! Wie heißt das wohl mit dir? Schon seit zwei oder drei Seasons oder so. Brutal. Hab voll Bock auf Baum. Ja, schon woher gewusst, dass du Naturmensch bist. Aber so schlimm? Ich arbeite einfach ganz gern mit Holz, vor allem Hartholz. Ja. Hartholz. Hartholz? Hartholz und Weichholz. Und dann die Hobbybauer, die wo ihre ganzen Möbel aus Weichholz machen und sich dann wundern, warum alles so kaputt geht. Also tut man das nicht. Versachen. Oh, shit. Rennen weggeworfen. Das war vielleicht jetzt gar nicht einmal so taktisch klug, was du da hast. Warst schon. Kai, Kai, geh. Ah, passt. Ah, geh weiter. Na, hast denn du jetzt auch mitgenommen? Ja. Ja, gut, läuft aber noch. Weil er umgesprungen ist. Geh, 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 geh. Oh, fast. Gegangen noch 11.000. 11.000? Ich glaub, ich hab noch einen Platz gekriegt. 11.000? Ja! 1100. Mathe-Genie. Science, bitch. Tschüsschen. Da muss man's haben. Oh, der macht ein Freudentänzchen. Oh, jetzt, ein bisschen was vorbei. Jetzt is ein Rennen um und ich fühl mich schon wieder, als wär man fertig. Ja, schon fast. Ja, aber wir haben ja schon vier oder fünf gefahren. Stupsi. Nein, psychisch gesehen, weil das so, es war so nervenaufreibend, ich kann nimmer. Das sind die gleichen Leute, die nach 2 Wochen arbeiten, nach dem Studium dann kommen, nichts gegen Studenten, die, wo nach dem Studium dann kommen, nach 2 Wochen und sagen: „Ah, die Arbeit ist so anstrengend.“ Und ich denk mir so: „Alter, ich mach's seit 6 Jahren. Lass mich mal in Ruhe.“ Ich mach seit 6 Jahren, ich verdiene im Jahr nicht das, was du aufs Monat verdienst, oder? Okay, so schlimm is es nicht, aber ein bisschen mehr wie ich, glaub ich, haben die schon. Ja, haben's keiner. Ich weiß nicht, wie das so bei den steuerberatenden Berufen ausschaut, wie viel das da Studenten mehr kriegen als die normalen Gesellen. Gesellen haben wir auch nicht. Staatlich geprüft heißt das bei uns. Ah, was wird's denn? Staatlich geprüfter Steuerfachangestellter. Stau auf der B irgendwas. Oh, ficki facki, oi, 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 ui, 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 KI rettet. Da ist noch einer vor mir. KI hat sich nicht traut, ein NPC-Auto überholen. Was hat denn der andere damit? Dahinter bremst und steht geblieben. Lul. Was sieht man öfters? Ja, alle. Oh Gott, da war Crash. Da war Crash. Oh ja. Oh ja. Nice. Hä? Das schmeckt mir, wenn ich Erster bin. Das schmeckt mir aber wirklich. Ich hab grad null mitgekriegt. Aber beim Schnitt wer ich's sehn. Jo. Guter Forza-Schneider, du. Oh na, oh na, NPC. Oh. This makes so much fun. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Na, da is en Baam! Ah, ah! Oh Gott, nein! Nein! Alter! Arnold, wirf's bitte net weg. Oh, der Schnee! Der Schnee! Ich bin grad die ganze Zeit net gefahren, jetzt bin ich überholt. Ah. Oh, Ficky. Weil, muss nur durchs Ziel bringen. Wie du gesagt hast, wirf's net weg, da hab ich's schon 5 Minuten lang weggeworfen. Da bin ich noch vor dem Baum gestanden. Ich wirf's net weg! Ich wirf's net weg! Ich wirf's net weg! Na, schau her! Ich wirf's net weg! Easy Snack. Oh, Lemon Squeezy. Oh Gott, ich kann nimmer. Das is ja das erste von drei, gell? Und dann noch zwei Herausforderungen, die wo noch schneller sin. Jetzt sin wir zwei Rennen gefahren. Zweimal hab ich so en verschissenen Baum mitgenommen. Weißt, das kann so net sein. Warum immer so en Baum? Weil der Baum cool is. Boah. Hat so Brick für e Pizza. Aber ich darf net sagen. Das nächste Wort darf ich net sagen. Das is Spoiler. Es is Freitag. Bei dir weiß man sowieso, was jeden Freitag gibt, weil's immer das Gleiche is. Oft, ja. Ach Gottchen. Oh, der schöne Mond. Aber diesmal is etwas Dramatisches passiert. Oh, aber mehr davon gibt's am Sonntag. Also auch schon. Sagen tun sie's. Wenn mer's net vergessen. Apropos, die Story, wo mir vorher verzählen wollt, wo ich gesagt hab, das muss ich dann verzählen, weil Folge is. Ein Bekannter von mir fährt en recht en alten Ford Mondeo. So, keine Ahnung, Baujahr vor 20 Jahren. 15, 20 Jahren. Ja, schon ein wenig wieder die Schüssel. Tschüss. Oh. Oh, oh, oh. Voran. So, aber. Oh! Ja, ja. Oh, dass du die Kurven noch gekriegt hast. Brutal. Ich weiß net, was mit mir los is, aber das Auto geht gut. Ja. Boah! Oh, verfickte scheiß KI! Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Da kommen mir die ganzen Mitternachtsfahrer entgegen. Ausgangssperre, Leute, Ausgangssperre. Oh. Gut, dass ich wenigstens den Mani hinter mir hab, ein bisschen Rückendeckung. Ja, jetzt nimmer. Wo bist du denn hin? Ja, ich bin... Was machst du? Ja, ich hab e Kurve verkackert. Willst du net eigentlich e Geschicht verzählen? Ja, der hat en alten Ford Mondeo. Ah! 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 Der hat en alten Ford Mondeo. Und da war jetzt Getriebe hin. Und der bastelt selber ein wenig an Autos umeinander und sein Bub auch. Und dann hat er zu seinem Bub gesagt: „Jo, bestellst mir ein neues Getriebe, scheiß wurscht, wo du mir's bestellst, und baust mir's ein.“ Sein Bub natürlich: „Jo, Digi, machen wir.“ Jetzt hat er aber nimmer das baugleiche Getriebe gekriegt, sondern das vom Nachfolger. Jetzt is er mal gefahren damit, sagt er so: „Naja, es ist zwar ein Mondeo mit 120 PS, keine Ahnung, wie viel das der eigentlich hat, aber ich fahr jetzt mit dem ersten Gang 80, mit dem zweiten 110 und mit dem dritten 160.“ Okay. Und ich so: „Darf man das überhaupt?“ Sagt er so: „Also, der TÜV hat jetzt nix gesagt.“ Ja, is Hand of the Mighty. Nein, niemals. Ah. Sieg! Das Auto is einfach gut. Ich fahr net besonders, aber das Auto is einfach gut. Ohne Kass. Mei Auto is so lala. Es is in Ordnung zum Fahren. Aber es gibt bessere. Ich muss sagen, das Auto is echt gut. Ja, und auf alle Fälle hab ich mir dann so gedacht, ah, das kommt vom Push. Der Push. Der Push is real. Ja, mei. Solang sonst nix is. Aber damit haben wir's schon wieder geschafft. Stimmt. Das war's schon wieder von der Matchbox-Folge. Also, ja. Den ersten Teil im Winter haben wir angeschlossen und wer jetzt glaubt, es wird leichter, es habt euch getäuscht. Es kommt jetzt dann a 900er Dirt-Rennen mit dem Hoonigan. Davor hab ich sehr Angst. Und der 998 Minimum 2 Millionen wert. Also Lamborghini und sicher net Vorzeiger. Kann noch sehr interessant werden, wir werden sehen. Am Freitag geht's weiter, 15 Uhr. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Macht's es lieber gleich gescheit und kein Fusch. Arrivederci und ciao.